Peng Peng, wir sind Frittenbude. Wir gucken gerne Get Addicted Org. Der erste Song, an den ich mich erinnern kann. Ich kenne den Songtitel nicht, aber das war definitiv von den Wildecker Herzbuben und von Stefanie Hertel. Ich war früher Volksmusik-Fan. Bei mir war es, ich kenne auch den Titel nicht und den Namen nicht, aber er ging ungefähr so. Wie die Witt, hier kommt der Eiermann. Ich glaube, so ging der Faschingszeit. Bei mir war es, pump up das Bier, lass dich nicht lumpen, pump up den Humpen. Der erste Song, den ich mir gekauft habe, als ich zum ersten Mal Geld zum Geburtstag geschenkt bekommen habe mit 8 Jahren, habe ich mir eine Kassette von Reinhard May gekauft. Ich habe mal mit 10 Wetten das geguckt und da war Take That und dann war ich Fan und habe mir das Album gekauft. Wahrscheinlich Benjamin Blümchen oder Bravo Hits, aber viel wichtiger ist, der erste Song, den ich geklaut habe, war das Album von Bandits. Oh baby, don't forget to catch me. Darauf folgte eine grandiose Kleptomanen-Vergangenheit. Wir haben früher immer die billigen Singles genommen, die nur 3 Mark gekostet haben und haben dann die Alben von Wu-Tang, Mobb Deep und so weiter, haben wir die CDs rausgetan und in die Singles reingemacht, weil die an der Kasse das ja eh nicht gecheckt haben und haben uns dann quasi nur die CDs zum Preis von 3 D-Mark gekauft. Der erste Song, den ich auf einem Instrument spielen konnte, gebe ich mal weiter, da ich keine Instrumente spielen kann. Ganz aktuell, Guano Apes, Open Your Eyes. Ich glaube, hieß das Sweet Child in Time oder in Town? Sweet Child, oh man. Nein, Sweet Child in Time oder Town von... Nein, von nicht The Doors, sondern von diesen anderen. Wie hießen sie denn? Queen. Queen. Nein, nicht The Doors, sondern die jetzt total kommerziell auch immer noch was tun. Kein LSD mehr für den Herrn Hegelsberger. Deep Purple. Naja. Deep Purple, erster Song. Der erste Song, den ich geschrieben habe. Mein erster Song hieß Mein Dealer. Echt klischee-mäßig, aber er hieß leider so. Das war so ein Hip-Hop-Song, so ein richtig schlechter. Auf den Beat von, geschrieben, The German Renaissance von RZA. Mit 13 Jahren oder so. Noch nie beim Dealer gewesen natürlich, aber ja, aber dann schön immer über Drogen schreiben. Der Song zum ersten Kuss. Ah, weiß ich noch ganz genau. Da war ich auf einem bayerischen Volksfest und da hat gerade so eine Schurblattler-Band gespielt. Oder wie sagt man denn dazu? So eine Volksmusikband halt gerade, also bayerische Volksmusik. Wahrscheinlich ging es ungefähr um da da irgendwie so. Da habe ich das erstmal geküsst darauf. Take That Back for Good. Nein. Wirklich. Wirklich. Ah ja, kapier, der erste Song beim ersten Mal. Das ist aber jetzt auch peinlich. Aber das ich sag's ja trotzdem. Es ist mir egal. Es war Wu-Tang Clan and Nine to Fuck With. In diesem Zelt lief keine Musik. An diesem Strand lief keine Musik. Der erste Song, der mich zum Weinen gebracht hat. Damals Robin Hood mit Kevin Costner, Bryan Adams, wie hieß das Lied? Everything I do it for you. Und bei mir war es König der Löwen von, wie hieß er denn? Eric Clapton, nee, Elton John mit Bei Titanic habe ich auch geweint. Der erste Song, den ich aus dem Internet heruntergeladen habe. Bei mir weiß ich das natürlich wieder nicht. Der letzte Song, den ich aus dem Internet heruntergeladen habe, den kann ich allerdings sagen, das war Tyler, the Creator mit seinem neuen Song, dessen Namen ich natürlich jetzt natürlich wieder nicht weiß. Ich glaube, das war irgendwas von der Band South, Painting the Silence. Bei mir war es von FX Twin und von Nine Inch Nails, aber die Titel weiß ich nicht mehr genau. Das waren aber auch nicht die Hits, die sie so hatten, sondern so ganz, ganz abgedrehtes Zeug. Der erste Song, den ich für immer aus dem Radio verbannen würde, White Christmas, nee, Last Christmas von Wham. Alle Songs von Phil Collins und Genesis. Also erstmal Phil Collins und Genesis waren doch großartig, aber zu, doch, da erkenne das, den Genie nicht. Aber, ja, aber ich schließe mich da deiner Meinung an von, also White Christmas ist ganz schlimm. Der erste Song, den ich in meinem ersten Auto gehört habe. Ich habe kein Auto. Ich habe keinen Führerschein. Ich habe ein Auto und ich habe da auch Songs gehört.
Aber ich glaube, es wird ein Song von mir selber gewesen sein, glaube ich. Der letzte Song? Okay. Boah, da würde ich es echt so ganz kitschig machen. Entweder von Frank Sinatra, When I Was 17, oder My Way natürlich. Ich würde was von Nirvana nehmen, und zwar... Ja, Smells Like Teen Spirit. Da bist du auch gar nicht der Einzige. Nee, Schmann. Aber mein Song wäre wahrscheinlich... Mein eigener Remix von Ogmon Reloops Digger Time. Gute Wahl.